um endlich mal einen zu überzeugen, dass er sich da hinbewegt. Haben wir eigentlich noch Lernpunkte? Haben wir noch, 25. Jetzt reden wir nochmal mit ihm. Hey, du. Pyrokar weigert sich, zum Ritual zu erscheinen. Er will erst einen Beweis dafür, dass er dir vertrauen kann. So, so, Pyrokar also. Interessant. Der alte Zausel wird langsam lästig, aber ich denke, ich habe da etwas für dich, was dir helfen kann. Damals, als ich den Orden der Feuermagier verließ, habe ich einige Dinge aus dem Kloster mit mir genommen. Ich wollte nicht, dass eines Tages eine Truppe von Paladinen oder Feuermagiern meinen Turm auf den Kopf stellt und den Kram bei mir findet. Also habe ich sie an sichere Orte gebracht, an dem die Magier sicherlich nicht danach suchen würden. Und wo? Ein Teil davon liegt in einer Truhe, verschlossen auf Sekops Bauernhof. Du traust diesem Sekop? Nein, aber er ist käuflich und stellt keine unangenehmen Fragen. Außerdem habe ich die Truhe verschlossen. Hier ist der Schlüssel. Es ist ein sehr altes Buch dabei. Wenn Pyrokar dieses Buch bekommt, wird er wissen, dass es von mir kommt. Ich habe keine Verwendung mehr dafür. Vielleicht erfüllt es ja somit noch einen Zweck. Also wir müssen zu Sekops Bauernhof. Jetzt ist natürlich die Frage, wo ist der Bauernhof? Ja, da könnt ma fast zum Großbauern. Gehen wir mal zum Pass von Minental. Was, zu weit entfernt? Ach so. Oder? Moment einmal. Zum Pass in Khorinis, das ist richtig. So haut es hie. Jetzt braucht ma erstmal ein bissel Mana. Die haben wir da herum. Pass auf, nehmen wir die Kräuter. So. Haben wir denn da ein Bett drinnen zum Schlafen? Natürlich nicht. Das heißt, wir müssen im Dunkeln weiter. Sekops Bauernhof, der müsst irgendwo da heraußen sei. Wo er genau ist, das weiß ich natürlich nicht. Ist es der da draußen? Also der bei Khorinis, das war der Lobart. Ist das Sekop oder ist das der Ding? Der Bengar? Ich glaube, es ist Bengars Hof. Sekop ist auf der anderen Seite drüben. Das ist Bengar. Das heißt, wir müssen auf die andere Seite nochmal. Also da, wo mal die Suchenden. Also die Suchenden das Haus besetzt haben. Das müsste der Hof von Bengar sei. Also von Sekop, mein ich. Das kommt mir schon ganz durcheinander mit den ganzen Bauern. Pass auf, wo sind wir denn jetzt? Jetzt sind wir da herunten. Ach so, das stimmt eh. Wir müssen grad. Können wir da oben? Ohne dass wir sterben. So. Kurz mal baden. Do sin die Söldner noch. Des do drüben misst der Hof sei. Wenn ich mich net täusch, außer er is woanders. Aber anderer fallt mir gar nimmer ei. Weil do hinten is dann der Großbauer. Un des kann's ja eher net sei. Balthasar? Der werd wahrscheinlich net do heraußen sei. Till? Sekopp, okay. Des is natürlich die Frage, dürfen wir einfach an die Kiste nonne? Do is nix drin. Weiß der irgendwas? Verdammt, was? Irgendwas in der Zwischenzeit passiert? Seit die schwarzen Kerle in meinem Haus waren, nicht. Ach so, er sagt uns gar nix. Was treibt der da? Da is des Buch. Die Hallen von Irdorath. Ja, wir nemmen natürlich alles mit. So, dann hätt ma des Buch schon un dann könnt ma wieder ins Kloster. So. Geht ja alles schnell durch die Teleportation. Da müssen wir jetzt nimmer so weit laufen. So, ich hoff, des wird jetzt klangen für Pyrokar, damit er überzeugt is und da sein Arsch uffie schwingt. Ich habe von Xardas dieses Buch mitgebracht. Es ist ein Zeichen seines Vertrauens. Zeig her. Das ist ja unglaublich. Hast du auch nur im Geringsten eine Ahnung, was du mir da gerade gegeben hast? Nein. Das ist ein uraltes, verschollenes Werk aus längst vergangenen Tagen. Wir haben es alle für verloren gehalten. Und nun erfahre ich, dass Xardas immer gewusst hat, wo es war. Wirst du nun zum Ritual erscheinen? Ja. Ich werde zum Sonnenkreis aufbrechen. Aber sicher nicht, weil ich von Xardas guten Absichten überzeugt bin. Vielmehr werde ich diesen Hund zur Rede stellen, wo er das Buch all die Jahre versteckt gehalten hat. Er hat eindeutig den Bogen überspannt. Wir sehen uns am Sonnenkreis. Ja, dann mach einmal. Ja, du wolltest zum Sonnenkreis. Ja? Nicht, dass wir dann kommen und er ist noch nicht dort. So, jetzt fehlt uns natürlich nur noch Xardas. Und ich würd mir jetzt gerne mal schlafen legen. Damit's wieder hell is. So. Jetzt möcht ich noch mal reinschauen. Is denn der jetzt schon fort? Ja. Gut, dann müssen wir jetzt nur noch an Xardas überzeugen, dass der da uffie geht. Sumpfkraut haben wir ja dabei. 60 Stück, das wär ja dennoch gelangen. So, machen wir nochmal so. Und dann sind wir wieder bei Xardas. Schon wieder. Jetzt muss natürlich nur noch der zu dem Steinkreis, dann können die das Ritual abziehen. Hey, du. Hä? Nix? Ja, der anner geht zum Sonnenkreis. Un was is mit em? Er mag net. Tja, müssen dann wir jetzt aa, oder wenn ma jetzt hiegängen, kimmt der dann vielleicht noch, oder? So, ich hab im Moment gar kee Ahnung. Weil sonst hammer ja aa keine Aufgaben zu mache. Zum Sonnenkreis. Da könne ma uns natürlich net teleportieren. Aber wir könnten in die Nähe. Das heißt, wir müssen wieder zum Kloster. Ja, es geht munter hin und her. Jetzt wenn ma da oben springen. Der is aa immer noch da. Könne ma denn da sicher oben? Ich denk schon. Naja. War net elegant, aber unten sin ma. Is so e Art kleine Abkürzung. Und dann wenn ma jetzt einfach mal zu den Steinkreis flitzen. Mal schauen, ob irgendwas los is. Dauert e bissel, bis ma durch den Tümpel da durchgeschwommen sind. Und dann hauen ma uns einfach en Ding rein, en Trank der Geschwindigkeit. Und dann sin ma ja gleich oben. Und da waren ma ja. Doch, die Suchenden sind ja alle weg. Die haben ma ja alle umgehaut, wie ma da aufgerannt sind. Wo ma en Pedro verfolgt haben. Könne ma da ausseh? Net. Also wie ich schon gesagt hab, sobald Far Cry dann fertig aufgelad is, wer ich aa von Gothic die Folgen erhöhen, damit ma mal da vorwärts kommen. Weil es zieht sich schon zu lang hin und ich möcht dann mal was anderes aa spielen. Und andere Projekte starten, denn ich hab noch einiges vor. Landstreicher, braucht den. Jawohl. Es zieht uns aber net irgendwie Ding ab. Na. Net, dass uns das irgendwie zusätzlich unsere Fähigkeiten abzieht. Das wär natürlich net so fein. So, Moment, jetzt brauchen ma schnell mal en Trank. Oder vielleicht zwei. Und etwas Geschwindigkeit. So, und ab geht's. Auf zum Steinkreis. Ich hoff, die können jetzt irgendwas machen. Net, dass ich da so umsonst renn. Und es is ja doch e Stickel da hinten.